Kali, An? kennst du mir an einem Satz erklären, was Weiblichkeit bedeutet? Nee. Dann haben wir nur zwei Möglichkeiten. Entweder wir halten direkt ab oder wir haben uns viel mehr Zeit auf viel Satz. Ja, ich denke, wir hören uns nur dem Jingle, hä? Nee, bis direkt. Dat hei ass Mayway Sex. Wir schwätzen all Mittwoch über ein anderes Thema zur Sexualität. Vun wéi de Kierper funktionéiert, iwwer Bezeungen bis hin zu Sexpraktiken. Maybe Sex. Der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. An mir haben die Leute auf Instagram gefragt, wie sie für sich Weiblichkeit definieren. Vielleicht können wir darüber der Sache ein bisschen mehr kommen. Wir kommen der Sache Mino, mir haben ein ganz breit Feld, ob die mal rundherum turnen können. Also für dich mal merci an all die geantwortet haben. Also ja, Antworten gehen immer mehr zahlreich, sie helfen uns immens und sie beweisen ein immens großes Spektrum. Dafür, ich kann ja schon mal so ein kleines Echantillon von dem, was wir rekruten. Also teilweise ganz kurz antworten, wie Weiblichkeit als lediglich ein Wort. Andere Leute haben gesagt, Weiblichkeit als eine komplizierte Erfahrung. Da sind wir aber auch auf Antworten gestoßen, wo Kurven, Brust, Enkleder, Geborgenheit, Intensität, Wärmkraft, Erziehung genannt sind. Darum andere Leute sind darüber gegangen, dass Weiblichkeit ein Gefühl ist, was die für sich selber definieren muss. Andere Leute haben gesagt, es wäre ein Prozess von sich selber kennenlernen und appreciieren lernen. Biologie hat auch an den Antworten eine Rolle gespielt, obwohl ich immens glücklich darüber bin, dass man an der Regel wirklich ganz viele Leute haben, die zwar von Biologie schwätzen, mir aber immer auch so, dass das am Debat von Sexualität nicht die einzige Rolle darf spielen. Kali, kannst du dir ansatzweise erklären, für was die Antworten da ganz weit aus Nähe liegen? Weil die kommen nicht alle an dieselbe Schunkisch dran, gebe ich mal so ein. Ja. Ich denke, für allem, wenn es um Geschlecht oder auch Gender geht, gibt es viele unterschiedliche Ebenen, sozusagen. Und ich denke, eine Ebene, die in du, oder mehr Ebenen, die in du unterscheiden kann, als einerseits, wie in weiblich oder feminin nur draußen ist, sozusagen, also so die Repräsentation, Genderrepräsentation, wie in eine Bause wirkt, wie in sich undet, wie in sich bewegt und so weiter. Und die ist nicht dasselbe wie Geschlechtsidentität. Also, wie in das wo halt, ich denke, wir müssen für ein bisschen drüber innehalten. Und ich denke, eigentlich, die wichtig ist, am Anfang von dieser Sendung zu suchen, für so ein bisschen die Entwirrung zu machen, als dass halt nicht alle Frauen weiblich oder feminin sind. Es gibt immens viele unterschiedliche Präsentationen, mehr maskulin, mehr androgyn, mehr butchy und so weiter. Und dass das aber, also die Art von äußerlicher Weiblichkeit nicht mit Frau sind, unbedingt müsste sie haben. Und umgedreht heißt ja doch, dass sie muss keine Frau sein, für weiblich zu sein. Mehr da sind so, sich feminin präsentieren kann, unabhängig von der eigenen Geschlechtsidentität. Da gibt es sogar ein Label, Femme. Was bedeutet, dass sie sich feminin präsentiert, also zum Beispiel mit Schminken oder mit Kleider. Und das Femme-Label beanspruchen sowohl als Sorte von unterschiedlichen Frauen für sich, schwul, cis-männliche Personen, nicht-binäre Personen. Genau, und holt sich von allem auch an. Ich meine, das ist so wichtig, ein Aspekt, auf den man Haut können viel angehen. Aus der Reise entstanden, dass es selbst die Femme-Feindlichkeit gibt, nämlich eine Aufwertung von so traditionellen weiblichen äußerliche Merkmale, mehr aber auch so Sachen, wie zum Beispiel sich kümmern und so weiter. Genau, also das ist irgendwie so ein, wie soll ich so, vielleicht politischer Begriff auch gehen. Ja, so viel zu den unterschiedlichen Ebenen. Was interessant ist bei dem, was du erklärt hast, dass das Spektrum bleibt ja noch immer breit, und wir haben teilweise einen historischen Kontext, wir haben Politik, die da mal drauf spielt, und wir haben aber noch immer einen Begriff, den weiblich oder feminin ist, zum Beispiel ob Lützburg, kennt fralisch so, obwohl der Begriff leider eigentlich nicht geht am Lexikon, den am Gespräch benutzt wird, wie verschiedene Gift das selbst Menge. Wir haben eigentlich schon allein anhand von den Beispielen von Instagram gesehen, dass das ein schrecklich subjektiv
Diskussion aus, die auch darf subjektiv bleiben. Also ich meine, das wird das ganz Gespräch halt kompliziert machen, und aber gleichzeitig auch immens spannend, weil es, wie gesagt, einfach nicht die enge Definition gibt. Mir gehen ja schon so ein bisschen Möglichkeiten zu gucken, wo kann ich das eventuell raussortieren vom Verständnis hier, einfach von den Richtungen hier. Da geht es, weil das da vielleicht ein bisschen kompliziert oder theoretisch klingt, vielleicht noch eine ganz andere Möglichkeit, die mit Einhörner zu denen hat, für das Ganze zu erklären. Ja, das würde ich gerade gesucht mit den unterschiedlichen Ebenen. Es gibt Gender Unicorn, das kann einfach auf Google gehen, oder auch Gender Schwein, das ist die deutsche Version, wo ihr ein Cachet gesehen, weil es so viele unterschiedliche Ebenen gibt, von Geschlechtsidentität, Geschlechtsausdruck. Bei dem Unicorn oder Genderschwein sind natürlich auch noch dabei, zu wem man sich physisch und emotional hingezufühlt, weil ja, das natürlich auch etwas mit Geschlecht kann zu dienen hun. Darüber schaut man vielleicht denken zum Schluss, weil wir sie ja nicht für den Sex-Podcast. Genau, wir können erst auf jeden Fall in der Episode die unterschiedlichen Tieren verlinken, für die unterschiedlichen Ebenen klar zu machen. Wir probieren auch immer, möglichst klar zu schwatzen von den Sachen, die wir meinen. Aber für dann zurückzukommen, auf das, was du gesagt hast, an. Ich denke, dass einfach für unterschiedliche Leute unterschiedliche Ebenen mehr oder weniger eine Rolle spielen. Also zum Beispiel die körperlich oder auch, wer sich präsentiert oder was für emotional, psychologisch Merkmale Weiblichkeit hat. Und ich denke, was dann noch wichtig zu sagen ist, ist, dass nicht Weiblichkeit, auch wenn sich da dran viel zusammenfindet, sozusagen, das ja nicht andere Sachen ausschließt. Also nicht mehr, weil den sich zum Beispiel weiblich fühlt oder weiblich präsentiert oder so, wie wir schon gesagt haben, heißt das nicht, dass kein anderer Labeln, Etiketten, Geschlechtsidentitäten, Identitäten, sonst den hier Platz haben. Können zum Beispiel viel nicht binär an sich femme präsentieren Personen auf Instagram, die sowohl sie wie auch die Pronomen benutzen. Also ich meine, dass das Weiblichkeit auch immer so als ein Fastköst gesieget, und wenn du an die dote Köst passt, kannst du nicht an andere Kösten ran. Und ich denke, dass sich das mittlerweile verändert, und dass in mehr Kösten am Schafkastoren haben. Und das fand ich irgendwie auch cool. Ja, und das für allem kein Köst, die einen Enkel bepickt, und dann musst du kontinue teilkal dir bleiben. Also tu sich bei uns Leute gemeldet auf Instagram und noch bei mir privat, die mir eben gesagt haben, dass zu ganz unterschiedlichen Momenten geschieht ist, dass sie sich selber Gedanken überhaupt über den Begriff gemacht haben. Wir haben eine Medizinstudentin, die als ganz interessanten Input gegeben hat, die gesagt hat, sie wäre ein ganz spezielles Stadium von der Reflexion über Weiblichkeit gewesen, wo sie an ihrem Studium angefangen hat, eben auch allein zu wohnen und also weiter noch dann ein Studium zu, wo so Sachen eben Themen sind. Und da waren andere Leute, die gesagt haben, schon mal ganz lange keine Gedanken darüber gemacht, sind und an einem späten Stadium mit vielen negative Sachen konfrontiert gehen. Also du könnt das ganz drauf, wenn ich auf das Sujet gestoßen, wenn ich spielte für dich eine Rolle, muss für dich eine Rolle spielen, möchten da Angst, du hast der echt Frieden daran, das zu reflektieren. Und ich fand, du sollst drin aus einem Rhythmus schaffen können. Also in Meinung auch ändern dürfen. Also du musst, wie gesagt, nicht... Du gehst nicht ein Wort auf und dich selber und dann darfst du nämlich changieren. Ja. Was ist dann an Dinger Köst oder an welchem Stadium von der Reflexion befindest du dich im Moment? Boah, das ist ein schwerer Frage. Dafür gehe ich, also was das Lauscht belangt, dafür gehe ich für dich, ob das echt an. Bei mir war sowohl meine Kindheit wie meine Jugend davon gezeichnet, dass mir das relativ egal war. Also das heißt schon, mich nicht sonderlich viel mit den Klischees oder den Erwartungen mich irgendwie beschäftigt. Mit mir ist es ganz oft darum gegangen, dass ich mich wohlfühle mit dem, was ich gerade mache. Sie das junge, also sogenannte junge Kleider, die
die ich einfach ausgewählt habe, weil das dem Moment bequem war und auch was mein Verhalten anbelangt hat. Für mich war wichtig, ein halbwegs ehrbarer Mensch zu sehen, den sich korrekt behält gegenüber von anderen Leuten. Also solange ich keinen provoziert, unnötig Konflikte mit Leuten hatte, da so nicht gesagt, hey, ich mache das nur so, wie ich es gerade spüre. Und ich habe das nicht gekoppelt. Und ist das nur weiblich, ist das nur männlich, was gibt man da von mir erwartet? Und ich habe trotzdem gemerkt, dass, obwohl ich den Weg gegangen bin und eigentlich keinem schulden wollte, aber ganz viele Leute gemeint haben, sie müssen das permanent kommentieren und irgendwie auf Ruhe stellen. Und das wird eigentlich bis heute nicht abgehalten. Also sie ganz oft Bewertungen von, das ist zu viel so, das ist zu viel so, das geht in der Richtung. Und das fand ich eigentlich ziemlich anstrengend, mir so los. Ging ich aber auch mit den Gesprächen einfach nicht. Wie gibst du das für dich beschreiben? Also gerade auch was Erwartungen anbelangt, hast du frei Gefühl gehabt, es hat also schon ein Bild am Kopf, wie du verschiedene Sachen zu gerieren hast, was das Thema anbelangt? Ja, am Anfang schon. Also ich habe mehr und eine Sache gemerkt, die ich schon nicht dürfte, wie und eine Sachen, die ich schon dürfte, weil meine Eltern schon auch immer probiert haben, mich an den Interessen, die ich schon zu unterstützen. Oder es waren mal nicht die Sachen, die ich explizit nicht dürfte, aber wo so innerschwellig klar war, dass das nicht für mich. Zum Beispiel hatte ich einen Nopas Bof, mit dem ich immer gespielt habe. Und ich das Skateboard gefahren. Und ich wäre so gern Skateboard gefahren. Und hat mir so gern so cool, wie alt war ich da? 10, 11, Skatekleider gewünscht. Und, so. Und ich habe mich aber einfach nicht getraut. Und ich habe mich auch nicht getraut, meinen Eltern zu fragen, ob ich mit dem Skateboard fahren, ob ich ein Skateboard kriegen, weil ich gemerkt habe, das ist nicht das, was sie von mir wollen, oder es wäre komisch, wenn ich das ging wollen. Und dann habe ich das quasi von mir selber aus nicht gemäht, weil ich gespürt habe, ich darf das am Anfang. Also ich habe mich ein bisschen selber reguliert. Und ich meine, das ist etwas, was viele Personen, die weiblich sozialisiert gehen, als Erfahrung haben, dass das so krass solo mal internalisiert ist, gewisse Sachen, die du sollst machen oder nicht sollst machen, dass in sich selber auch viel schon du vielleicht zurückhält. Also ist schon das für mich zusammengefasst an dem Punkt Gebote und Verbote, weil das bei den Antworten ganz oft so rüberkommt, wie wenn Leute lange damit zu kämpfen gehabt hätten, mit einem Regelkatalog, den aber nie näher geschrieben ging, mit den aber, wie es du so beschrieben hast, über dem hängt, sogar teilweise unausgeschwart. Und du hast zum Beispiel ein Témoignage gekriegt von einer Person, die am Kader von einem bewaffneten Konflikt für viele, viele Jahre nach Plötzebüsch gekommen sind, die erklärt hat, wie so die Erfahrung war, mit der Tradition von für drinnen hinzukommen. Den Témoignage war lange fassend, aber nur mal einfach gekürzt darüber zu summen, dass es immens oft im Kommentar geht von, dass zu viel das, zu viel das, zu Mann von dem an dem, und du spielst dir schon raus, es geht immer um ein Dosieren. Sie nicht zu viel geschminkt, sie nicht zu Mann geschminkt, sie nicht zu abreizend, aus den Jupp zu kurz, den Kleider sind zu breit. Und nicht so, du hast permanent eine Mooseinheit suggeriert, die eigentlich nicht existent ist. Und das fand ich immens schwierig. Weil sie dann einen Druck von etwas ist, was unsichtbar ist und was sich letztlich nicht wirklich Sinn ergibt. Aber wo ganz, ganz wenig drüber gespart wird, was können wir Positives machen? Ja, das mit dem, also zu viel, also zu wenig an dem Balanceakt, was du gerade beschrieben hast, kann ich immens viel aufhängen. Ich habe mich an den letzten Jahren viel mit so Weiblichkeitsaufforderungen, also nicht gesagt, die so beschrieben sind, also dass gehen mittlerweile Leute, die das Regelwerk probiert haben, niederzuschreiben oder auch in die Entwicklung von dem Regelwerk. Ich ging probieren, das ganz kurz zu beschreiben, die Entwicklung, weil es sich an den letzten, sagen wir mal 200 Jahren auch viel verändert hat, was für Aufforderungen und sogenannte Fragestalt gehen. Fangen wir mit den traditionellen Weiblichkeitsaufforderungen. Das sind eigentlich Sachen, die wir alle kennen, die so ein bisschen klassisch sind.
nämlich dass du beziehungsorientiert sollst sein. Du sollst gut Beziehungen führen mit deinen Eltern, mit deinem Partner oder Partnerin, mit deinen Freunden. Es geht viel um den privaten Raum, den Raum von daheim, und nicht den öffentlichen Raum, die soll schön Gestalt gehen. Andere Aufforderungen sind, dass er soll die emotionale Arbeit überholen, für allem die Harmonie aufrechterhalten und den privaten Raum. Und für allem auch, dass so Hausarbeit oder auch Care-Arbeit für andere Leute immer Vierrang hat. Weil natürlich war doch so schon 200 Jahre, dass es Fragen gab, die dadurch, dass sie nicht so viel zu tun hatten, halt schon trotzdem müssen schaffen gehen oder auch um Bauernhof geschafft haben oder so. Aber dass so die Hausarbeit und Kümmern kann an einer Leute halt trotzdem so im Vordergrund stehen. Und dann ist natürlich so Attraktivität und Sexualität, wie du vielleicht schon auch mit dem kurzen Rock angeschwärzt hast, ein immens wichtig, quasi so das Kapital, was du mehr flott und mehr attraktiv bist, was du mehr Kapital hast an also patriarchal leider organisierter Gesellschaft. Und da geht es so ein bisschen von der Triade geschwärzt zwischen Jungfrau, Mom und Hoa. Entweder du bist das eine, das andere oder das andere, mehr so, dass das quasi zusammen existiert. Oder mit den Nähen oder irgendwo dazwischen funktioniert irgendwie nicht. Entweder du bist heisch-hellisch, du bist an der Mama-Rolle und da bist du halt nicht mehr sexy und auch nicht mehr jungfräulich Rang, oder du bist, ja, die an der Sexualität aufgewerten Hoa, weil es schon zu viel sexy und attraktiv passt. So. Und ich denke, dass an der traditionellen Weiblichkeitskonzeption, die auch nach Haut mehr oder minder viele Rolle spielt, so ein bisschen so als, okay, Männer und Frauen sind gleichwertig, mir nicht gleich. Und das ignoriert aber auch ein bisschen so, dass es halt immer an dem, okay, sie sind nicht gleich und es sind zwei unterschiedliche Geschlechter, so immer aber eigentlich Hierarchisierung gibt von, was am Anfang mehr bewährt wird, zum Beispiel Hausarbeit, vis-à-vis von, naja, anderer Arbeit. Und dann am 19. Jahrhundert gab es, wie gesagt, die Veränderung, besonders nur im Zweiten Weltkrieg, obviously, weil du warst Mann am Krieg, tut aber trotzdem eine Arbeitskraft gebraucht, an wen das schaffen gegangen, Frauen. Und das wird es natürlich kompliziert gemacht, weil Frauen auch Zugang zu anderen Arbeit hatten. Das heißt auch noch so die Männlichkeitsaufforderungen mal drauf kommen sind. Und aber die Aufforderungen für drin ja aber noch weiter da sind. Und das zwar immer mehr Frauen, zum Beispiel Zugang zu Bildung haben, Zugang zum öffentlichen Bereich und so weiter, an die Ungleichheiten aber trotzdem noch bleiben, weil wer kriegt die top bezahlten Jobs, wen, also an denen man bezahlte sozialen Jobs, sexualisiert Gewalt, also nach größtenteils zur Frage riecht, und das ein bisschen mehr individualisiert gehen. Wenn du kannst es als Frau packen, sozusagen. Du musst so all die Sachen in den Hut bringen, nämlich sowohl autonom zu sein, Suchen zu verdienen, weidig aber auch den Kanner zu kümmern. Aber leider ist es trotzdem noch immer so, dass Frauen, obwohl sie berufstätig sind, an ihrem Mann auch an heterosexuelle Beziehungen mehr Hausarbeit überholen, mehr Arbeit für die Kanner überholen, mehr Arbeit überholen für zu planen und so weiter. Und dort natürlich auch so, okay, du darfst so verdienen, aber nicht mehr so wie dein Mann, oft, weil sonst ist das ja erschüchternd oder so. Und ich fand, das weißt du auch so ein bisschen an dem aktuellen medischen Bild. Ich weiß nicht, ob es das, weißt du, so die H&M-Kampagnen oder irgendwelche große Modekampagnen, wo dann medisch wirklich wird, du bist stark, du bist selbstbewusst, schlau, sexy, abgeklärt, gut gebildet, feminin, mir auch cool, weil du darfst ja nicht so viel Emotionen weisen, sonst gehst du den Jungen immer auf den Nerv und so. Und dass das halt so Sachen sind, teilweise die so widersprüchlich sind, dass du nicht kannst alles erfüllen. Ja, und ich merke dann, dass die Aufforderungen sich zwar verändert haben, also es gibt mehr Möglichkeiten und mehr Chancen für Frauen, aber die Aufforderungen sind ja nicht bemol verschwunden. Sie verändern sich, also sie gehen auch nicht kommuniziert. Und das Problem, das wir aber auch schon 400 Jahre hatten, bleibt bestehen, nämlich dass du so viel operlesen von außen, dass der Prozess den Einzel an einem Mensch, ob er eine Vagina hat oder nicht, den an dem Mensch selber nicht dran soll, passieren, total blockiert, weil der Raum gar nicht da ist, für sich selber herausfinden zu können. Also schon die Person für Drogen genannt, die eben, wie gesagt, aus einem Kriegsgebiet hingekommen ist, mehr, das ist eine Variante von vielen Aufforderungen, die Gestalt geben. Wir dürfen nicht vergessen, dass zu Lützeburg
auch so Problematiken da sind. Da sind einfach immens viele Leute von außen, die meinen, sie könnten durch den Körper und die Haltung kommentieren. Und die ganz selten zu dir so, hey, hol dir mal Zeit, für über dich selber nachzudenken und das einfach für dich mal aus dir rauszuspüren. Und dann hast du ja außer Druck eigentlich kein anderes Gefühl, wenn es den Sujet da geht. Und dafür freue ich mich eben, wo kann ihn sich dann darauf festhalten, wenn ihr immer so vorbei gesagt kriegt, du sollst das, los da alles, wann ich Gift sind, auf wem orientiert den sich danach? Also geht nicht du Vierbilder oder wen hast du noch so engem sein Hoffnungsschimmer, wann ihn sich da fried? Wo kennt dich da eigentlich hier gehen? Also, wird sie mir schön Möglichkeiten für das Ganze zu spielen. Hast du so 4 Bilder an? Es geht ganz unterschiedlich Vierbilder. Also ich kenne Dolo definitiv eine Stunde drüber schwätzen, schreibe mich aber wieder. Also ist sie an den 8er geboren, also an den 90er an so einer Phase groß gehen, an der Frauenbands, also Boybands oder Girlbands, also war da ganz, ganz groß waren. Und ich habe aber leider recht mich spät verstanden, dass das damals einfach, das war Musik von der Stange und das war, weil an der Trendforschung herausgefunden ist, dass es ein guter Moment wäre, für das den Moment zu machen. Ob das wirklich innerlichen Empowerment war, wo ich aus heutiger Perspektive definitiv zu bezweifeln. Es war eine Phase, wo frisch sind an ein bisschen, ob letztendlich klingt das immer so schlimm, ein bisschen Wuppes von legitimiert gauf, ob man es an der Popkultur sonst mal. Und dafür ist von den 4 Bildern, was den definitiv nennen kann, was mich begleitet, zum Beispiel Pink. Das war damals einfach eine Musikerin, die ziemlich auf Konventionen geschossen hat und die nicht liegt an irgendeinen Tierrang zu Drecke gewirrscht wären, die auch gewesen hat, wenn es ein Problem gibt, darf ich dir nur schwätzen, nicht waren Songtext, die nicht mehr waren, ist sie froh, und ich weiß nicht wieso, was eigentlich Nationalhymne von Lützburg kennt sie vorne nicht. Und das hat mir schon geholfen, zu wissen, dass du Leute sehen, die weisen, so wie du dich fühlst, am Moment ist es okay und du darfst so sein. Und die zweite Person, ob einer langer Lust, das war ein bisschen spät am Studium, das war dünnerst die Klassen-Trilogie rauskommen, also Millennium. Und da gibt es ja die Charakter von Lisbeth Salander, was eine Hackerin ist, die, ob man es am Film, es sind zwar schrecklich an die Schauspielerin verknallt, das Nomi Rapace, die an ihrem nicht klischee-weiblich sie für mich eine von denen weiblichsten Frauen ever ist. Also ist sie so unmussig an die Schauspielerin an den Charakter verläuft gewirrscht und das was sie an dem Roman du mischt als Empowerment allerhöchste Niveau, also das sind zwei Personen so mal aus der Popkultur die mich extrem begeistert tun an die man Mut gemacht und ich meine Mut ist du wirklich ein extrem wichtig Stichwort einfach. Geht bei dir ungefähr ähnlich Leid? Sehr gespannt. Ja, also ich erinnere mich natürlich auch an meine Kindheit an den späten 90er. Und ich muss sagen, Avril Lavigne mit seiner Krawatte auf dem blöden Auto, da, an dem blöden Musikvideo. So platt es klingt, war schon auch ein Ausbruch einfach aus der für mich aus dem Kleiderstruggle oder zumindest mental, auch wenn ich mich dann real sozusagen nicht getraut habe, meinen Eltern zu freuen, dass ich die Sache kann für uns zu kreieren, die ich wollte. Auch heutzutage sehe ich mir noch so Style-Icons. Dazu gehören am Moment Katharine Hepburn, Fran Lebowitz und Oh ja, ja, der ist so grandios. an Diana. Okay, also ich habe probiert, mal einen Mix zwischen den 3-4 zu stellen, was auch ziemlich interessant wäre. Aber ja, also, es kann in Katharine Hepburn googlen. Und teilweise wurde so cool Kostüme an, also blauem, nice flowy Seidestoff oder so. Und ich habe ein bisschen mehr recherchiert an Katharine Hepburn. She might be gay, let's put it that way. An Fran Lebowitz habe ich entdeckt, weil du zu einer Netflix-Serie über sie gibt.
Pretend It's a City an für allem sich auch ein Teil von meiner granziger, sich ständig beschwerender seit immens bestätigt gefehlt wird. Und sie hat einfach seit 50 Jahren dasselbe tun. Jeansbox, so ein Sakko, ein Hirn, dieselbe Frisur mit Mittelscheitel, schwarz gefärbt und hier Cowboy-Boots. Und ich fand das so zeitlos und nice. Und Diana, ja, The Crown, die Feiertstaffel, hat mich natürlich auch auf Google Search um Diana geschickt. Und ich fand, dass auch Diana, genauso wie Catherine Hepburn und Fran Lebowitz, mega so den Queer-Style hat, teilweise, die meinen auch in den 90er viel war einfach, dass das nicht, also dass es da auch mehr so den androgynen Style gab oder auch, dass sie so ein mega nice, cool Frisur hat, die nicht so einfach nicht mehr lang hoher waren. Aber es mischt sich auch nicht in hoher fast, weil auch eine Person, da sind ich mir nicht sicher, fand ich das cool oder sind ich jemand nicht verliebt oder beides. Villanelle von Killing Eve. Ich weiß nicht, ob du Killing Eve gesehen hast. Nee, leider nicht. Aber er hat packte doch so den nicen Schwung zwischen so die langen Haare und dann aber so heißt du so cool Boxenanzüge an singen ganz. Also ich meine, dass auch das die Tülle einfach die viel mischt. Auch wenn ich von der Kleider geschwärzt habe, so den Don't fuck with me an schmachend einfach, weil ich Bock drauf habe. Ja, was ich irgendwie aussprechend und inspirierend fand. Mir sind noch 2 Sachen angefallen, wenn wir lo am Gang sind, über das gesehen, sich zu schwatzen. Ich hatte lange Zeit, an meiner Uniszeit, ein Glatz. Ich hatte ja, wie ich für drunter war, erzählt, so von der Kindheit bis an die Freijugend, sich immer echt da Bret, Lobber, Kleider un. Und dazwischen kommt dann auch so eine Zeit, wo ich dann Rack für mich entdeckt habe. Unter anderem eigentlich Rack aus einer Zeit, also ich liebe Petticoats, also war damit das alles ja, könnte alles aus einer Zeit, wo das Frauenbild wirklich noch ziemlich problematisch war. Die Kleider waren schön, aber das war dann eine Rüstung und eine schwierig von. Und dann irgendwann an der Uni-Zeit habe ich dann angefangen, das alles zu kombinieren. Das heißt, es sind Petticoats rundherum gelaufen, mir hat die Glatz aber. Und für mich war das immens schön, das zu kombinieren, das flott mit denen zu verbannen. Und teilweise dann eben noch so zu verbannen, dass es das Leute anscheinend irritiert hat. Das war ganz oft überhaupt nicht mein bisher Gesprächsstoff von anderen Leuten. Sie mir schon gemerkt, dass sowohl die Frauen immer wie eben auch die Männer, die dann angefangen haben, sich für mich zu interessieren, selber nicht, um der Einzige sehen, dass das alles nicht bei ihnen gepasst wird. Und das finde ich spannend, fand, dass so der Spielraum, wo man für Drogen geschwärzt haben, dass es den nicht immer gut ist, wenn du bis anfängst, den zu benutzen, dass du scheinbar dich selber mental darüber viel bereden musst, anders auch dein Umfeld, meinst du, mit so Veränderungen, auch wenn wir das Jahr 2021 schon, scheinbar noch ein bisschen Zeit brauchen. Und ich fand, es gibt so eine gewisse Geduld, die kannst du mit Leuten tun. Ich fand, du musst nicht bis an alle Unendlichkeit Geduld mit Leuten tun, die eigentlich nicht Lust haben, sich selber zu reflektieren an das, was rundherum sie geschieht. Also, das ist einfach wichtig, was heute ist, da so was Bekleidung belangt, noch als revolutionär gilt, obwohl den einfach so ein hey, we have been there, los das immer gewährt in ein neues Austoben, sozusagen. Ja. Ja, also das ist ja auch so, dass oft dann, also wie du gesagt hast, Frauen das dann kritisieren, wenn es Personen gibt, die probieren, sich von denen widersprechenden Aufforderungen ein bisschen frei zu machen oder einfach verschiedene Aufforderungen bewusst nicht erfüllen, weil es ultra anstrengend ist, die ganze Zeit selber die Aufforderungen wollen zu erfüllen. Von Karrierefrau, best Hausmam, schönsten Instagram, also so nicht ultra plakativ, ne? Schönen Instagram-Account, guten Familienmensch und auch nach ultra aktiv als sexy am Bett so, ne? Es kann ja am Anfang nicht mehr durchscheitern, aber was dann Gesellschaft da anbietet, wenn du mit den Weiblichkeitsaufforderungen scheiterst, als mach doch ein bisschen Yoga, entspann dich doch ein bisschen. Oder du musst das ist ein bisschen mehr gehen. Oder du bist kompliziert oder so. Und dass dann Personen, die mit den Weiblichkeitsaufforderungen konfrontiert sind,
ganz viel unterschiedliche Strategien natürlich raus von den Firmen da umzugehen. An eines natürlich so sich selber zu optimieren, weil so funktioniert das an einer momentaner, ich nenne es nun mal neoliberal-kapitalistischer Gesellschaft. Okay, schreib Tagebuch, mach Therapie, schwätz mit all deinen Freundinnen drüber, mach Zukunftspläne, wenn es nicht geht, kauf da pur Ratgeber, geheu da mal ein paar Schmerzmittel ran. Oder sie immens streng mit dem Körper und mit welchen der Liebe feierst, für irgendwie einen Preis zu kriegen, aber gleichzeitig auch, weil du so viel dafür schaffst, für probieren, aber einen Reiz zu kriegen, andere Leute, die entweder auf den Zug gehen, dass sie nicht aber einen Reiz kriegen, oder die, weil sie nicht so stark probieren, zu schämen oder irgendwie klein zu halten. Oder auch eine andere Art und Weise, für mit Überforderung an Scheitern umzugehen, sich zurück zu besinnen, ob die, traditionelle Weiblichkeitsaufforderungen, weil das natürlich mehr einfach ist, weil die immer widersprüchlich sind. Und dann zu sagen, okay, es gibt die natürliche Ordnung von den Geschlechtern und du darfst nicht daraus rausbrechen oder so. Also das ist ja alles, wir probieren ja alle gut nehmen, mit Aufforderungen umzugehen. Und also ich schwätze immer von Aufforderungen und Personen, die sich als Frau verstehen oder als Frau sozialisiert sind. Also die Aufforderungen haben Männer natürlich auch. Darüber hat man schon einen kleinen Episode gemacht. Lob dieser Platz gesucht. Ja, genau. Also es geht ja vor allem um so gefehlten Bedrohungsszenario. Also das ist krass, wie viele Menschen sich gegenseitig von ihnen bedroht fühlen, just weil sie auf unterschiedliche Art und Weise hier schon können, irgendwie durchstehen haben. Das ist okay, du hast so ein anderes Ordnungskonzept, an dem Moment fühlen ich mich bedroht und dafür kritisieren ich dich. Und du hast mal bei der Präparation ein Bild mit Tieren gesucht, was immens gewalttätig ist letztlich. Kennst du das vielleicht heute nach einer durchlehen? Ich wollte bald so, es geht um Krevetten, mit sehr gut keine Krevetten. Nee, warte, wie nennen sie Langustinen? Hummer. Krabben? Hummer, ja. Es gibt so ein Bild. Stell dir vor, es gehen Hummeren gekocht an einem Dippen. Und das möchte Mario leider verschiedene Restaurants nach, dass sie die halt liebig kaufen und dann an der Dippe geheulen mit kochendem Wasser. Die Hummeren probieren, sich gegenseitig raufzuziehen. Also wenn ein Hummer probiert, aus dem Dippen rauszukrabbeln, halen die Anna den Hummer zurück, für dass sie quasi alle gut zusammen an den Tod stürzen. Und ich fand, das beschreibt verschiedene Dynamiken zwischen so weiblich sozialisierte Personen, weil es gibt nicht viel Places on the top, egal ob du an einer Firma schaffst oder wie auch immer, weil es immer nicht die eng erfolgreich fragt, zum Beispiel an der Managementposition, die sich die männlichen Eigenschaften angeeignet hat und sich abgeschafft hat, musst du dich natürlich streiten für die Platz und den Top. Und sich gegenseitig so raufzuhalten, egal ob das berufliche Sachen sind oder wie man für Druck geschwärzt tun, mit ausgesehen oder mit sonst irgendwelche Sachen. Ja, fand ich das war schon ziemlich krass, wenn sich probiert gegenseitig so klein zu halten. Und ich fand, das erinnert mich auch so ein bisschen an das, was ich am Anfang gesagt habe, zu wie ich kannt war. Ich habe mich auch selber reguliert, genauso regulieren als weiblich sozialisierte Personen, Frauen oder wie auch immer, sich gegenseitig. Und sie so dir Wäscherinnen zum Patriarchat, am Platz sich gegenseitig deren abzumachen. Und auch deren abzumachen für die Sachen, die am Anfang nicht so gerne gesehen gehen, wie die Angst oder Wut mit den Aufforderungen am Scheitern und sich gegenseitig auszutauschen. Ne? Genau, und da fallen mir noch zwei Sachen dazu an. Das eine ist ein Deckkultur. Da könnt ihr einen kleinen Spannungsbogen dazu und schreibst du noch. Das andere, was mir dazu auffällt, ist mein kleiner Neffe, der 4 Jahre alt ist und der für mich, den hat für drüber Menge 4 Bilder vergessen. Am Moment von den kleinsten, impressionanten Menschen ist, die ich kenne, weil es für ihn einfach so ist, dass er im Moment alles rundherum sich ergründet und du auch keine Grenzen für sich setzt, was die Schwungkirchen, die mal ein paar Mal angeschaut haben, belangt. Hier nur von, ich soll das Markt bewusst, weil sonst versteht ihr nicht. Es gibt Jaco, das ist ein Kleidermarkt für Kanner, die relativ genderneutral schafft. Und hier sollst du am Katalog Sachen für sich rausziehen mit meiner Schwester zusammen, also mit seiner Mom. Und du nicht hin sich ein ganz farbiges Schüpp rausgesicht.
Und hin hat die Chef und hier wollte meine Schwester an ihrem Mann hat gesagt, das für alles total okay. Also seitdem geht die so gerne un, dass sie permanent muss gewaschen gehen, weil sie will sie all da an Schulen tun. Für ihn ist das gar keine Diskussion. Lo kriegt ihn aber an einer Spielschule von kleinen Mädchen, hauptsächlich von kleinen Mädchen, kommuniziert, das wäre ja einfach komisch, hier dürfte das nicht schön finden, das wäre just für Mädchen. Sie sagen das so gut zu ihm, wenn hin ein Kompliment mischt, weil sie schön Blumen an den Haaren holen oder was auch immer. Und das hat mir einfach so den absoluten Kontrast gewesen von, du kannst selber Grenzen sprengen, und da kannst du aber an deiner kleiner Peer Group einfach schon Leute tun, die da so dass das falsch ist, was du musst. Aber was ich aber ein paar Konten interessant fand, und da muss ich löwenswerterweise dabei sein, dass das scheinbar so das Lehrpersonal mit dem hin zu dienen hat, immens flexibel, immens open ist und an so Situationen dann auch mit ergreift und dann eben sieht, hey, übrigens, es gibt halt keinen Platz, die für irgendwie reserviert sind. Jeder darf den Ausdruck haben, den Hut an die Sachen machen, die er flott findet. Und das fand ich dabei, wie gesagt, ganz relevant. Und das andere Wort, ich weiß nicht, wie es am Leben so geht, mir ist ich froh, wenn ich wieder kennenlernen, die viele Sachen erklären, die so erleben. Das ist, ich rekommandiere Ambiguitätstoleranz. Ich fand das so ein flott Wort. Das ist nämlich, ja, bedeutet letztlich einfach so leid, geht um da eins, dass Schingelschers Kisten auch einmal ziemlich explodieren können und das immens gut geht und dass es eben nicht den schwarz-weiß Kontrast gibt mit Groflaschen, also Datei ist ganz kurz ein kleiner Plädoyer für Ambiguitätstoleranz, die man mengen sollten all approven an diesem Leben. I agree. Ich fand, also die Geschichte von dem Neveu, also die hat mich gerade ultra berührt und ich fand es auch mega prägnant, weil es weiß, wie frei das aufhängt, dass man als Christin Klang an unambivalent und exklusiv machen. Und es hat mich an ein Video erinnert, den ich kenne, nämlich von Holy Sis, The Light, wo auch ein kleiner Junge gibt, eben den Rock an der Schule und det. Ich spoilere lo nicht, wie es ausgeht. Von der Welt könnt ihr erst selber gucken. Mir aufpassen, dass das wirklich, also so, wenn du lo nicht erzählt hast, die Geschichte, wenn ihr nach ein Kehr gesagt, noch die weiß Gewalt, die du mal dran spielt, also den Video ist nicht so ohne, relativ emotional und touching. Und ich fand, das weiß auch nach ein Kehr, weil die unterschiedlichen Ebenen, die ich am Anfang angegangen sind. Ich weiß nicht, ob das einfach nicht, also sie wird an dem Video oder dein Neffe, ob das der kleine Junge ist, der gerne medisches Kleider und det, oder ob es ein Transmädchen ist, also von allem an dem Video, Frieden sich statt, und das am Anfang auch immens egal. Also das meine ich wichtig, die unterschiedlichen Ebenen zu unterscheiden, für weiter umzugehen mit Personen sozusagen. Aber das egal, um wen von den zwei Fällen es sich handelt, das so oder so einfach scheiß und erschränkend und krass verletzend. Und du musst auch dran denken, Stichwort Trans, dass es natürlich auch, was Weiblichkeit heisst oder ist oder soll sein, das stark darunter angelehnt ist oder darunter definiert ist, wie cis ist. Und dass es oft für allem für Transfrauen so einen krassen Druck gibt, zu passen, also durchzugehen als cis. Und ich fand natürlich immens viel mit Weiblichkeit zu dienen, weil es sich so in denen, fand ich, auch so Stereotypen, Durchstellungen von Hyperfemininität irgendwie so aufschafft. Also, dass sie muss engulen Kleider und hun sich schminken, sich Schnee machen, eine hohe Stimme haben und so. Und das auch teilweise immens gewaltvoll kann sein, wenn nicht nur so das ein Bild von Weiblichkeit gibt, was sozusagen nicht auffällt. Und ich fand auch, dass du andere Kategorien von wie seht, was Weiblichkeit ist, natürlich auch eine große Rolle spielen, weil ich denke, dass die Rollenzuweisungen, die für allem so, naja, cis, weiß, bürgerlich, westlich sind, für ganz, ganz viele Frauen schon immer nicht funktioniert tun. Also sie wird Arbeiterinnen, sie wird Frauen mit Behinderungen, queer Frauen, queer Personen, kolonisiert Frauen, Transfrauen und so weiter. Ne? Also ich denke, da kommen viele andere Aspekte auch noch mal dran, weil das weiblich gilt, auf wen das definieren.
Jojo, wie der lo wahrscheinlich gemerkt wird, kein 1:1 Crocky gemacht von dem, was der Joel und den Eli an der Episode über Männlichkeit gemacht. Mit war etwas, was dich wollte frohen, du warst doch noch nicht drauf vorbereitet. Das ist, denkst du, dass es so etwas wie, also sie haben nämlich bei sich an der Episode über toxische Männlichkeit gespart, weil das im Moment auch ein ziemlich aktuelles Sujet ist und das nicht neu mehr. Es spielt aber eine ganz große Rolle. Du hast mich gefragt, meinst du, dass es du gegen Iva oder ob es wie toxisch Weiblichkeit geht oder echt dann nicht? Ich denke echt nicht, weil die ich nenne es gesellschaftlich Murchtverhältnisse einfach schief organisiert sind. Und ich denke, der Begriff von der toxischen Männlichkeit kann für allem davon, dass das halt eine Art der Weise ist oder war auch oft für quasi Murchtverhältnisse aufrecht zu erhalten durch so dominant Verhalten. Nicht nimmen, und ich denke, dass es für allem an modernisierten Geschlechterrollen auch für Männer toxisch Männlichkeit am Anfang echt eine Art der Weise ist, umzugehen mit dem Scheitern und den Aufforderungen und das eigene Geschlecht an einem Scheitern und ich muss immer stark sein und ich muss eine Machtposition beibehalten. Aber dass Weiblichkeit sich am Anfang also sogar die traditionelle Rollevorstellungen. Das ist ja okay, wenn du Bock hast, den ganzen Tag daheim zu sein, sich den Kanner zu kümmern, Fred Backen an Kochen hast und so weiter, die ganz traditionellen Sachen. Oder das sind sich gerne um andere Leute kümmern und so. Ich meine, es geht gar nicht darum zu sagen, du darfst das oder du darfst das nicht, aber es geht echt darum, zu sagen, was ist mein Handlungsspielraum, und wie viel Handlungsspielraum habe ich. Und ich denke, dass den Handlungsspielraum halt an der Weiblichkeitsaufforderungen immer klein bleibt für alle Frauen oder für alle Personen, die als Frauen gesehen. Also ich treffe immer Menschen und die das mit dem toxischen Begriff, die das noch nicht kannt tun und ich probiere das dann heinst du nicht akademisch ein bisschen mehr simpel und verständlich zu erklären und am Endeffekt kannst du ja so, dass du schon dabei darum geht, dass du nicht unbedingt andere Leute vergifst mit dir selber. Das heißt, dass du Verhaltensweisen hast, die bei dir bannen dran dazu feiern, dass du verbottert bist, für allem, dass du da selber schuld wenn du so willst. Und das erinnert mich an ein Feedback, den man nachher geschickt hat, auch über Instagram. Da war nämlich eine Person, die gesagt hat, sie hat nur an einer späteren Reflexion über ihre eigene Weiblichkeit gemerkt, dass sie sich gegen die Klischees zwar abgelehnt hat als Kant, also es war nicht nur von ich will Rosa nicht gern, aber es war ich will Rosa nicht gern haben und ich will immer auf der Kontrastseite stehen. Also sie hat tatsächlich, und das finde ich ganz ehrlich, von der Begriff von der internalisierter Misogynie bei sich selber geschwärzt. Also sie identifiziert sich als Frau, mir hat gesagt, für mich war irgendwann alles negativ, was damals zusammengehangen hat. Also so, da war auch eine Angst dabei, merkt, du bist an der sogenannten schwarzen Geschlechtsrangeburt und du akzeptierst das nicht. Also so, das war ein Prozess von der Selbstliebe, davon wasch zu kommen. Und dafür habe ich ein bisschen um die Selbstvergiftung gedurcht, dass ihr dann irgendwann seht, nee, das, was mich ausmischt, ist kein Gift. Mir das kann eine schöne Energiequelle sein und ich darf mir rausische Wege das machen. Und mich wird das berührt und einfach mich beschäftigt die Mensch, dass mir extrem viele Leute, die uns geschrieben haben, die wirklich so schon müssen lernen zu appreciieren, zu akzeptieren, also gut dann an einem späten Stadium zu genießen, dass ich eine Frau bin, dass ich weiblich bin, also weiter. Das weiß es einfach, aber dass das nicht so ihr Fingerschnippen ausfußt, irgendwie sehe ich, ja, du entsprichst nicht dem und ich fühle mich einfach direkt wohl. Das kann ein ziemlich, also das kann ziemlich pain in the ass sein. Und ich fand, das sollte ihr nicht vergessen, wenn ihr über so Sachen schwätzt, da meint andere Leute etwas diktieren zu müssen. So. Ja, also fallen mir zwei Sachen dazu an. Einerseits ist das so ein bisschen das, weil ich am Anfang kurz angeschnitten habe zu Femmefeindlichkeit, also Femphobia auf Englisch, dass quasi alles, was also weiblich angesiegt, sie auf das rosa oder sie schminken oder irgendwie lieb und zärtlich sind mit anderen Leuten. Und dass es für allem auch an der queeren Community so Tendenzen gibt, dann sich echt da zum Beispiel
maskulin oder androgyn unzudoen an zu beholen an das dat auch oft geschieht, weil er denkt, ich sehe oder Komplizin vom Patriarchat, war nicht nur die Reckelchen hier und an dem ist aber nicht so. Also ich denke, dass das auch einfach wichtig ist, zu sagen, dass es einfach viel Widersprüche gibt, und dass aber auch Femmes sind, eine Art von subversiver Art und Weise kann sein, weiblich zu sein. Und ich kann das so ein bisschen, dass die zweite Sache, die ich wollte erzählen, auch um meine eigene Entwicklung festmachen, weil es schon auch so die Phase hat an meiner Jugend von, sind nicht wie die anderen Mädchen, dafür sind nicht besser, weil ich weiß nicht, es sind nicht so kritisch oder es sind mehr witzig oder es sind mehr so. Und ich denke, dass das aber eine Art und Weise von so Femmephobie oder auch internalisierter Misogynie ist, zu sagen, ist sie besser wie die anderen oder auch nicht wie die anderen, also nicht so Mädchen, wie Mädchen auch als Schimpfwort kann benutzen, ne? Dass ich da für mich auch in viel Schritte gemerkt habe, okay, ich kann nicht an der binären Art und Weise von Weiblichkeit, meine eigene Weiblichkeit finden. Ich kann mich nicht als Frau definieren, mit dem Kontrapendant Mann. So, und das ist quasi nicht mehr zwischen denen zwei Verhaltensweisen und Undoensweisen, du hast mich männlich, du hast mich weiblich, mich kann rumfinden und quasi so für mich Weiblichkeit auch nicht an der Binarität zu denken, mir da so ein bisschen probieren rauszuholen und auch einfach Sachen für mich unzueignen, ohne darüber nachzudenken, ist das weiblich oder männlich, mir probieren so ein bisschen und ich fand das immer schwer. Das hört sich so easy peasy Weiblichkeit, nicht binär denken. Man denkt natürlich immer an den zwei Kategorien, die sich gegenseitig ausschließen, ne? Das egal ob es um Geschlecht geht oder um alles anders geht, das meistens entweder oder. Ne? Also so viel zu Dingen Ambivalenz, zu dem Ambivalenzmanifest. Also ich denke, dass du meine Queer-Identität mal immens auch hilft, weil es mir mehr Möglichkeiten abweist. Und ich das am Anfang echt als Ressource gesehen auch, die mir hilft zu sagen, okay, ja, ich fühle mich unter dem Label weiblich auch wohl, weil ich ihn so definiert tun, wie ich will. Aber ich denke, dass das nicht, was nicht mehr queere Personen für behalten ist. Und ich hoffe auch, dass es in Zukunft so wird sein, dass mehr Leute auch können mit dem Gefühl in Kontakt kommen von die Forderungen überfordern mich. Und das ist absolut legitim, weil es leid nicht um mir, mehr leid um die Strukturen. Fuck, wie können wir etwas in den Strukturen ändern? Also egal, wer eine Gender-Performance inhört oder wer eine Geschlechtsidentität oder was auch immer. Also unabhängig davon. Wir hatten dazu einfach eine schöne Satz gekriegt, wo eine Person geschrieben hat, für mich als Weiblichkeit ein ähnlicher Seeldanz zwischen Menge Bedürfnisse und Menge Rechte. Und ich fand, das beschreibt das wenig, was du gesagt hast. Also du musst deine Bedürfnisse hören, erkennen und du musst deine Rechte kennen und dann wissen, wie du beide Sachen kombinieren kannst. Und oft, wenn du bei der Etappe von deinen Rechten auch kannst, merkst du, dass die noch nicht an dem Stadium sind, an dem sie eigentlich könnten sind. Und da kommen wir auch an ein Stadium rauf, wo wir weit entfernt von Äußerlichkeiten oder sonstige Sachen sind, wo wirklich der Begriff vom Engagement, vielleicht sogar vom Kämpfen eine Rolle spielt. Ich ehrlich so. Ich schon, also mir an zwei beziehungsweise Etappen an unserem Leben genannt und ich schon auch in den 4 Bildern schon mein Neffe genannt und ich schon einfach nach einer anderen Person in meiner Liste stehen und das ist wirklich mein Bomi, die gestern 80 Jahre gehen ist, weil ich für allem Englisch durch sie gelehrt habe, dass der Fakt, dass sie weiblich war, dass sie als Frau auf die Welt kam aus 1940, einfach bedeutet, du kriegst nichts geschenkt und du musst etwas machen. Sie hat sich zuletzt an den 8 Jahren mit 6 Kindern Schäden gelos und gute Konto gemacht von ihrem dämonischen Mann. Echt? Und das hat sich erstens nicht geschickt, sich zu schäden an der Zeit. Und sie war für nicht arbeitstätig und hat den Rest von ihrem Leben als Putzfrau geschafft. Aber und plus eine Ausländerin, das ist wirklich ein totalen Jackpot, wenn es daheim ist. Und sie hat gekämpft und sie aus Firo kommen und zwar nicht mit dem Krabbebild, von dem du viel drüber geschwärzt hast. Sie hat okay, wo sie mehr nur in den Dreck kommt. Also sie hat sich gesagt, ich mache hier meinen Job.
ich gehe für mich eins und ich setze mich durch und ich muss ehrlich so und du sitzen scheinst du an denken einfach dass das extremely powerful und ich meine dass sie sich selber nie als Feministin definiert wird mir dazu war für mich so den Druck dass du kannst du Feministin nennen an der Baste aber kein oder du nennst dich also es gehen einfach Leute die sich nicht als solch bezeichnen an aber extrem viel für die Menschen rundherum sich machen für dass die diesbezüglich abs beilehren. Wie hast du bei dir mal am Kämpfen? Also findest du Kämpfe wichtig, was du kämpfen heißt du Schreck Schmidt? Ja, beides ging ich so hin. Ich fand der Kampfbegriff ist halt auch immer so ein bisschen ambivalent, weil einerseits fand ich ultra wichtig, radikal an meinen eigenen Forderungen zu bleiben, radikal am Sinn von unter Wurzel von den Problemen. Und du keinen Schritt zurückzugehen. Aber gleichzeitig fand ich aus Kämpfen halt auch einfach etwas, was immens männlich geprägt ist, allein durch so Kriegsbilder und so weiter. Wen hat dann gekämpft? Und ich fand, das halt immer froh, braucht man einen neuen Begriff oder besetzen wir den Begriff neu. Ich denke, ich kämpfe auf meine eigene Art und Weise, aber ja, irgendwie solidarisch, also weil es auch nicht vom Krabbentopf geschwart ist. Wie kann ich gucken, dass sie sich an dem Kurve gegenseitig heischieft? So. Aber wen bleibt innen im Kurve zurück? Und das sind, also für einen zurückzukommen, was ich schon gesagt habe, für alle Personen, die auf unterschiedliche Art und Weise Diskriminierungserfahrungen haben. Je mehr Diskriminierungserfahrungen du hast, desto echter bleibst du innen am Kurve sitzen. Und bevor man nicht alle gut aus dem Kurve rauskommen sind, sie man nicht alle gut frei. Das ist übrigens kein Zitat von mir. Aber ich meine, hat irgendwie schon an der Richtung auch der Martin Luther King gesagt und finde den aber auch am Text von einer schwarzer feministischer Wissenschaftlerin, dem Kimberly Crenshaw. Mhm. Also ich fand das stark. Das fasst Chain an verständlich zu summen. Aber die kleinen Hoffnungsschimmer. Wir sind übrigens an einer Situation, an der wir beim Podcast also nicht bald immer sehen, wir sind oft bei Themen, die nicht direkt etwas mit sexuellen Kontakt sich zu denen, wo geschieht, das mir oft. Nämlich, dass man nur einer Stunde schwatzen, wenn wir merken, oh, wir haben gar nicht über Sex geschwätzt. Oder über Unzählung. Ich wollte genau dasselbe gerade hören. Okay, das heißt, du warst auch verstanden, dass wir das dann aber noch bringen an unserem kleinen, dezenten Sex-Podcast. Wenn man über Weiblichkeit, also ein Begriff, den für uns noch immer kompliziert am Raum steht, wenn wir über Weiblichkeit schwätzen am Zusammenhang mit Unzählung. Fällt da du sehr bist du so an oder findest du, dass es kompliziert bleibt? Der einen schlägt dann nicht aus, ging so, und es fällt mir trotzdem sehr Apps an. Das natürlich froh, wie beschreibt den Wert in Unzählen findet, aber wie sind die Sachen, die in Unzählen findet, natürlich von dem Umfeld, an der Gesellschaft, was auch immer das geprägt, ne? Aber, also ich kann pauschal so, dass ich mich zu Personen hege zu fühlen, die ich gegen als Frau lesen oder die ich als nicht binär oder einfach queer gegen verstohlen sozusagen von hier im Äußeren hier. Was natürlich, dass ich mich nicht auch so zu fühlen zu irgendwelchen dudische Männer. Dudische Männer? Ich fand, das klingt schön. Mir zumindest an einer romantischen Unzählung, also so, dass ich mich zu queeren oder auch weiblich sozialisierten Personen hier zu fühlen, weil es so einen gewissen gedeelten Erfahrung gibt mit den Aufforderungen, die durch Gestalt gehen, an die vielleicht nicht so einfach sind zu erfüllen, beziehungsweise sie auch gar nicht will erfüllen. Also ich will das nicht eine weibliche Erfahrung nennen, weil ich denke, das ist eine Erfahrung, die an so ein patriarchales System ganz viel unterschiedlich Personen auf unterschiedliche Art und Weise machen. Egal, ob in sich als Frau fehlt, trans ist, nicht binär ist, inter ist, wie auch immer. Ich fand das schon eine Sache, die für mich möchte, dass ich mich so emotional hege zu fühlen. Und wenn es um so sexuelle Unzählung oder Attraktion geht, weil ihr vielleicht schon bei meinen Icons, bei meinen Style-Icons wieder gemerkt hat, fand ich immens cool, wenn ich so kann auch mit denen
was so als männlich oder weiblich Stereotyp vorgeholget, wenn du da kann ein bisschen spielen. Und du auch Sachen vermischt man nähen, an so eine maskuline und feminine Repräsentation. Einfach irgendwie easy going oder auch evaluiert, wie auch immer man nähen Fläche lässt oder du die Grenzen auch nicht so streng hält. Das fand ich irgendwie ziemlich sexy, muss ich sagen. Und du an? Also, ich muss ein bisschen über mich selber lernen, wenn ich los darüber nur denken. Also, ich habe mich mit 15 als bisexuell geoutet. Und damals war das für mich ein Prozess, da hinzukommen, den was immens schön war, an den aber natürlich auch ein Akt von anstrengender Selbstreflexion war. An dem hast du nicht gedacht, so, wow, du spürst die Offenheit an dir und du willst die ausleben und du merkst, dass du dich verschiedentlich zu fühlst und du nicht gedacht, das wäre der Höhepunkt von der Flexibilität, den ich hatte. So viel zum Thema Selbstüberschätzung. Das ist ja 17 Jahre hier. Und ich muss so, mir war einfach mit 15 waren Begriffe wie Pansexualität, die viel mehr weitreichend sind an dem Spektrum, was so oft denken, das war mir einfach noch kein Begriff. Und das ist etwas, was ich echt Haut für mich verwende, für das zu beschreiben, was mich anzieht. Und obwohl ich mehr an heterosexuellen Relationen war, wie nur gleichgeschlechtlichen, ist mir auch aufgefallen, dass es glücklicherweise kein Typ von Weiblichkeit gibt. Also es gibt nicht die eng kleinen Schunkelst an die Menschen rapassen, mit denen ich sexuelle Kontakt hat oder auch amoresen, wie der Lützbäuer sieht, Kontakt hat. Aber das war eben auch ein großes Panoplie. Und ich bin immens froh, dass ich mal die wie sich das so, wenn ich mich angesperrt hat mit engem Weiblichkeitsbild, was ich am Kopf habe, hatte ich eigentlich ganz viel spannend live und hyper sexy aus meiner wie Menschen nie kennengelernt. Und dafür wundere ich mich immer rum, mit das soll jeder zugestanden sein, so wie ein Filmemacher. Mir mich wundert immer, weil Leute so ein Beuteschema haben, was die Menschen reduziert das. Also die immer ehrlich gesagt, Heinz, du lädst. Und das ist auch eine Erfahrung, ich hatte ja für von der Glatz gezählt, die ich auch gemacht habe, dass ich wirklich zumal Cis-Männer hat, die heterosexuell waren, die so auf mich zukommen sind, die, wie gesagt, da so gesagt haben, das passt eigentlich nicht, Menge Auffassung, nur was Weiblichkeit anbelangt, muss eine Frau lange Haare haben. Und du hast die nicht mehr, wie was fand ich das da einfach sexy? Und den Tierchen fängt durch, so, fuck, ist sie nicht den Therapeutin, wenn du willst mit mir Sex haben, dann musst du selber ein bisschen mehr Offenheit mitbringen, die du irgendwie und Dinge, irgendeine Borneo-Sinnheit zu erstecken. Ja, also dafür, ich fand einen Spielraum nutzen, den hat, solange alles am Konsens geschieht, und die Menschen nicht verletzt aus seiner eigenen Experimentierlust, also er kann ihn einfach gut nutzen, wenn er gut auf sich und auf andere aufpasst. Und ich muss so mit einer Person, mit der ich romantisch oder sexy Time verbringen, auch wenn sie für nicht ihn zu dem Type, den ich schon für mich weiß, dass ich ihn unsehen von den entsprechen, wenn die Relation rüber ist, da fand ich Leute, die so ähnlich sind wie die Person, auch immens flott. Also mit allen Personen, die ich daten, Ja. erweitert sich auch, was ich unsehend fand. Und das fand ich irgendwie so schön, dass ihn auch mit der eigenen Unzählung wiest. Auch, das hast du schön gesagt. Ja, ich weiß genau, was du meinst, ja. Auch wenn ein bisschen anstrengend ist, weil irgendwann finden so viele unterschiedliche Arten von Leuten flott. Puh. Poor little me, ja. Ja, das ist so schön. Ich fand noch, dass das bei denen, die was so harten Sachen, über die wir geschwärzt haben, da tun die man schönen Aufschlussgedanken aus. Also, dass ein Management das ein dumm tut, aber dass es eigentlich schön ist, sich und der Vielfalt zu erfreuen, die rundherum sich dann mehr schön ist, sich damit auseinanderzusetzen, wie sich selber anzusperren. Das stimmt. Puh, an. Willst du nach etwas, wo man etwas vergisst, oder war das Lohn okay, ein Schluss? Ich hoffe, wir konnten
erst mehr Sachen entwirren, wie man sie verwirrt tun. Es schon Gefühl, mir hatte keinen 3 Stunden darüber schwatzen und gehen so viele Einzelaspekte, die man einfach noch nicht angeschwärzt haben oder Témoignagen an Bereiche, die man geschickt kriegen. Wir probieren die auch noch weitere Gespräche und Rubriken aufzudecken und freuen uns natürlich immens drüber, wenn da uns erzählt, was dir so davon erhält und was erste für Gedanken gekommen sind, wo da das Episode geleistet hat. Willst du noch was? Nö. Ja, da können wir eigentlich als gegenseitig an die Leute draußen auch die sagen, los der Teil ob wirken. Ich meine, wir lassen doch noch eine gute Zeit schon aber es wirken. Und da freue ich mich, wenn wir zusammenkommen, für darüber weiter zu diskutieren. Yes. Merci, Kali. Bis geschwören, merci an. Ciao. Ein gut froh. Gut gefrot. Ein gut froh. Was ist Relationship Anarchy? Relationship Anarchy ist eine Beziehungsform, die sich an die politischen Prinzipien von der Anarchie orientiert. Diese Form steht am Kontrast von der Monogamie und verschiedene Leute beschreiben sie als antimonogam gegen diese Normen. Konzept von der Relationship Anarchy wird seit Dandy Nordgren 2006 für die erste Mal darüber schreibt. Die Hauptidee ist, dass eine Beziehung nicht so Regeln gebunden sind, die nicht explizit zwischen den verschiedenen Partnerinnen verhandelt gesehen. Das geht ganz viel Freiraum im Vergleich zum Beispiel zur Monogamie, wo die Regeln prädefiniert sind. Oft sind so Beziehungen nicht hierarchisch, das heißt, dass zum Beispiel eine romantische Beziehung nicht mehr Wichtigkeit oder Wert wie eine Freundschaft hat. Sie sind auch nicht monogam, das heißt, dass Personen mehr Leid zum nämlichen Moment daten können. Dandy Nordgren hat verschiedene Prinzipien abgelöst, an denen er sich orientieren kann. Lebt als unendlich an all Beziehungen als einzigartig. Beziehungsanarchisten gesehen lebt als etwas, von dem es viel gibt, aber dem mit verschiedenen Leuten teilen kann. Ich gehe zu haben, heißt also nicht, Männer oder gar kein Lebt für so einen versperren zu können. Auch als Allform von Lebt auch nicht, ob es verschiedene Partnerinnen geht, Lebt für Eltern oder Kinder, für ein Haustier oder ein Kollege oder für einen seinen Lieblingsschong. Es geht darum, Personen als Individuum zu schätzen und das Lebt frei ausleben zu können. Hier gibt es doch keine Form von Lebt, die besser ist oder mehr wert ist wie eine andere. Beziehungsanarchisten lehnen alle Formen von Hierarchie und Hierarchisierung auf und so sich, dass alle Beziehungen einzigartig ist. Dabei fallen Zweierkoppeln oder Primärpartnerinnen auch weg. Es geht um Lebt und Respekt, ohne dem anderen etwas vorzuschreiben oder gesellschaftliche Normen zu verfolgen. Kein von den Partnerinnen hat hier mehr Privilegien wie ein anderen. Es orientiert ihn sich nicht an Regeln, mehr an Werte und es behandelt ihn anderer so, wie ihn auch Welt behandelt gehen. Beziehungsanarchie ist eine Art und Weise, nicht nur die Normen und dem Druck zu leben, den wir von der Gesellschaft spüren. Es geht also darum, spontan zu sein, Leute kennenzulernen und zusammen zu entscheiden, wie es weitergehen kann und in welche Richtung eine Beziehung sich entwickeln kann. Das Spannende daran ist, dass das mit dem anderen zusammen definieren kann oder auch nicht und sich überraschen lassen kann, wo er mit einer anderen Person hingeht und was er erlebt. Ohne den Normen nachzugehen, sind die Möglichkeiten bald endlos und hier ist es wichtig, offen zu bleiben und sich nicht von Angst überrumpeln zu lassen. Vielmehr geht es darum, zusammen etwas aufzubauen, mehr auch frei zu bleiben. Natürlich ist es doch wichtig, sich an anderen vertrauen zu können. Das kann ihn zum Beispiel aufbauen, indem sie Sachen ausschwätzt und so klar und direkt wie möglich kommuniziert. So was du denkst und fühlst, trägt den Besoin aus und lauscht aktiv nach. Froh, wenn etwas nicht klar ist, und tauscht dich aus. Wie bei allen Beziehungsformen ist es wichtig, offen und klar zu kommunizieren, über Sachen zu schwätzen und sich Unterstützung zu freuen, wann ihr da braucht. Es kann auch sinnvoll sein, Relationship Anarchy Gruppen online oder offline beizutreten, für sich mit Gleichgesinnten auszutauschen
an zu summen, zu lehren und zu wursen. Natürlich der wir sich als Beziehungsanarchist auch festlegen und bannen. Es kann ihn etwas zu summen aufbauen, ob das nur eine Familie ist, gemeinsam wohnen, in Haustier delen oder so etwas. Es geht just darum, nicht einer Norm nur zu gehen, mir das selber für sich und mit anderen zu entscheiden und durchzusetzen. Fühlst du dich angesprochen? Interessiert das Beziehungsforum dich? Melde dich, schreib uns, und vielleicht kriegen wir eine Community heute zu Lützeburg zu summen. Willst du noch Fragen, Antworten oder Umwirkungen? Das schreib uns auf sax@ara.lu. Frohe gehen natürlich beantwortet, wenn ihr das mal ernehmen nennen. Über Feedback freuen wir uns immer. Dir fand mehr wie Sex auf Facebook, Instagram, sexpodcast.lu oder all gewinntene Podcast-Plattformen. Maybe Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Mit freundlicher und finanzieller Unterstützung vom CESAS, dem Nationale Referenzcenter für die Promotion von der affektiver und sexueller Gesundheit. Den CESAS geht alle Responsabilität für die Inhalte von diesem Podcast auf.